Ein gut gepflegtes Dreizimmer-Einfamilienhaus ist hier zur Miete frei. Es liegt im Kreis Ostholstein. Das Einetagenhaus wurde 2005 saniert. Das Objekt verfügt über 2 Carport-Stellplätze. Es hat 2 Schlafzimmer und ein Badezimmer. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 350 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von 85 Quadratmetern. Die Kaltmiete der Immobilie beläuft sich auf 690 €. Viktoria Heideck Immobilien beantwortet gerne Ihre Fragen.